Wir brauchen die Power der Gammon. Ich glaube, ich muss nicht lang um den heißen Brei reden. Darkrai. Herr Präsi, wo die Wurzel ist. Hilfe. Wo ist ich? Nur dunkel kann ich sehen. Die Wurzel, was oben, unten kann ich. Furchtbar. Ist das Albtraum? Bitte, Ranger, Hilfe. Darkrai. Hallo. Ach du Scheiße. Der Final Boss. Moment mal. Darkrai kriegt Damage. Darkrai kriegt Damage. Ich probiere es mal mit der Pokestärke Geist, was keinen Sinn ergibt, weil Geist schwach gegen Unlicht ist, aber... Ah, okay, warte, ich habe One Damage gekriegt. Und schon werde ich zurückgeworfen. Oh, shit. Okay, Darkrai ist definitiv anders. Das Darkrai hat seinen Geist verschlossen. Oh Gott, was machen wir denn jetzt gegen Darkrai? Oh Gott. Da unten ist konzentrierte Dunkelheit. Sicht ist runter auf 0. Verteidigt dieses Darkrai den Schattenkristall? Oh, das ist sehr schlecht. Wir kommen so nicht an den Schattenkristall heran. Unsere Staraptor werden müde. Ist Mara in Ordnung? Ich möchte helfen, aber ich kann nicht. Verflixt und zugenäht. Ist die Operation fehlgeschlagen? Was um alles in der Welt? Hey! Die Gammon haben zu leuchten begonnen. Es ist genauso wie bei diesen Anhängern. Als ob das Licht nach etwas suchen würde. Darkrai kriegt kein Damage, weil der Schattenkristall in der Nähe ist. Wahrscheinlich. Wir brauchen die Power der Gammon. Die 3 farbigen Gammon und die 3 farbigen Lichterscheinungen. Sie reagieren auf den Fangcom von Mare. Jetzt stimmt! Unser Fangcom, klar! Das sind ja die Amulette A-Bout gewesen. Und wenn wir jetzt mit den Gammon verbinden, das Licht der 3 farbigen Gammon dringt in den Fangcom ein. Die 3 winzigen Splitter aus den Anhängern werden von Energie erfüllt. Neuer Try, Darkrai. Wir sind's wieder. Bist du ready? Darkrai. Rematch! Darkrai wütend. Wow! Oh. Wir kriegen hier gerade einzigartige Finalmucke. Oh, das ist gemein. Können wir immer nur aufladen? Ja. Okay. Ich merke auf jeden Fall, Darkrai hat definitiv sehr, sehr viel KP. Okay. Oh! Was ist denn das für eine freche Attacke? So ein schwarzes Loch. Ja, man merkt eindeutig, der schwarze Boss. Aber finde ich gut. Scheiße, ich hätte mir trauen müssen. Ah, perfekt.
Nur mit zur Erinnerung, wir dürfen ja nicht zu lange warten, um einen weiteren Kreis zu ziehen, weil sonst die Energie bei Darkrai wieder runtergeht. Also die bereits ihm zugefügte Freundschaft. Wow. Das Geile ist, Darkrai macht ja nicht so viel Damage. Immer diese 2 oder mal 4. Oh. Wir haben mal sehr viel Heal dabei, also das sollte auch nicht das Problem sein. Aber er ist ja noch in der Rage-Phase. Was ist das? What? Die pure Dunkelheit. Oh, da tropft was runter. Irgendwas Ätzendes. Aua. So, jetzt haben wir in der letzten Phase safe. Aber schaut ganz gut aus. Ich glaube, wir kriegen sie. Mein Hand verkrampft sich gerade schon langsam. Okay, wie ich Docker Hit gekriegt habe, ist ein Wunder. Ja, das schaut gut aus. Wir haben genügend Chancen, immer wieder Kreise zum Zirken. Also so ist es ja nicht da. Ich glaube, wir haben es gleich. Oh oh. Jetzt! Darkrai. Okay. War doch nicht so krass schwer. Hoppla. Okay. Darkrai. Arealfähigkeit, dunkle Kraft. S-Rang. So lobe ich mir das beim Final Boss. Aber es hat sich nicht noch ein Final Boss gefühlt. Du warst ein bisschen zu leicht dafür. Tut mir leid. Du warst wahrscheinlich der schwarze bisher, glaube ich. Ja. Die Dunkelheit löst sich auf. Jetzt wischen wir den Schattenkristall. Operation Lumino läuft weiter. Exakt. Aber wie geht's jetzt weiter? Haben wir Darkrai jetzt gezähmt? Eigentlich nochmal nicht. Die Maschine ist immer noch viel zu stark. Kann wir den Schattenkristall eigentlich sogar zerstören? Aber ich glaube, das schaut sehr gut aus, was wir da machen. Was ist jetzt eigentlich mit den anderen, die Darkrai verschlungen hat? Ah, okay. Darkrai schaut schon echt geil aus, muss man sagen. Es ist zu hell. Bin ich vielleicht... Ich bin am Leben? Tatsächlich, ja. Herr Präsident! Sie haben mich gerettet! Sie haben den unwürdigen Devotio gerettet! Wo bin ich? Lebe ich noch? Oder bin ich... Altro? Ja, dies ist Altro. Ich war gefangen. Gefangen in einem furchtbaren Albtraum. Exakt, das warst du. Okay, es ist schon wild, dass Urs auf einmal daherkommt. Und Professor Hastings? Ach, du bist endlich aus deinem Albtraum erwacht, wie mir scheint. Ist es nicht so, Nubilus Strahlemann? Was du gerade erlebt hast, war allerdings nicht der einzige Albtraum, den du hattest. Erst jetzt bist du aus einem Albtraum erwacht, den du so viele Jahre gelebt hast. Ich habe hier etwas, das ich dir zurückgeben möchte. Luminous Strahlemanns Tagebuch. Ganz recht, das Tagebuch deines Vaters. Es ist uns gelungen, es wiederherzustellen. Aber was bringt es jetzt, Nubilus? Wenn du gestattest, möchte ich etwas daraus vorlesen. Okay. Nun denn. Monat X, Tag XX. Ölreserven sind runter auf die Hälfte des Vorjahres. Habe Angst um die Zukunft Almias. Heute wurden mehrere mysteriöse schwarze Steine an der Bohrstelle ausgegraben.
Noch nie habe ich etwas wie sie gesehen. Sie leuchten in einem dunklen, verführerischen Glanz. Etwas in meinem Herzen rührt sich als Antwort auf die faszinierende Dunkelheit. Die nächste Seite wurde etwa 6 Monate später geschrieben. Monat X, Tag XX. Nun endlich haben wir ein riesiges Exemplar von einem Dunkelstück entdeckt. Den Schattenkristall. Er wird jedoch von einem Pokémon bewacht, das wie die Finsternis selbst zu sein scheint. Obwohl wir den Schattenkristall sehen können, hält uns das Pokémon von ihm fern. Wir haben keine andere Wahl, als mit den kleineren Dunkelstücken, die wir sammeln können, auszukommen. Mit ihnen können wir immerhin die Forschung nach den Traumenergiequellen fortsetzen. Heute war außerdem der 13. Geburtstag meines einzigen Kindes, Lucidus Strahlemann. Aber weil mich die Erforschung des Kristalls so in ihren Bann gezogen hat, habe ich ihn vergessen. Ich fühle mich schlecht, weil ich meinen Sohn Lucidus so vernachlässige. Wer mag dieses Kind Lucidus sein? Dieser Eintrag erfolgte ein Jahr später. Monat X, Tag XX. Heute ist mein einziger Sohn 14 Jahre alt geworden. Gegen den Widerstand meiner Frau habe ich seinen Namen in Nubilus geändert. Wir, mein Sohn und ich, haben anlässlich des Namenswechsels in der Nähe des Kristalls eine Zeremonie abgehalten. Wir haben einen Sohn, der die Altro GmbH leiten wird, dem Schattenkristall geweiht. Dafür werden die unvergleichlichen Kräfte des Kristalls auf ihn übergehen. Mögen Nubilus und der Schattenkristall Altro in eine glorreiche Zukunft führen. Der folgende Eintrag entstand grob 2 Jahre nach Nubilus Taufe. Er ist nicht einmal mehr datiert. Ich erkenne nun den entsetzlichen Fehler, den ich begangen habe. Der Schattenkristall hat über tausende von Jahren negative Gefühle absorbiert. Er hat die Dunkelheit in den Herzen der Menschen als Energie gespeichert. Mein einziger Sohn Nubilus ist nun in seiner endlosen Finsternis gefangen. Mein eigener Sohn, der mich aus der Altro GmbH vertrieben hat, um ihr jüngster Präsident zu werden. Nubilus Strahlemann. Nein, Lucidus Strahlemann. Mein Sohn, ich gebe dir ein Versprechen. Ich werde dich retten. Für den Rest meines Lebens werde ich tun, was ich kann, um dich zu befreien. Mit diesem Eintrag endet das Tagebuch. Natürlich enthält es auch noch eine Vielzahl von Informationen über andere Materien. Zum Beispiel beschreibt es die Geheimnisse von Rot, Blau und Gelb Gemme. Es beschäftigt sich auch detailliert mit den uralten Legenden Almias. Auch wenn es uns nicht gelungen ist, alles zu entziffern, war das Tagebuch doch eine unschätzbare Hilfe. Schließlich wäre Operation Lumino ohne das Tagebuch niemals möglich gewesen. Was die 3 farbigen Gemmen angeht, von denen hat dir dein Vater erzählt, nicht? Stimmt das, Präsident Lucidus Strahlemann? Lucidus Strahlemann. Mein wahrer Name. Es stimmt, das Geheimnis der 3 Gemmen habe ich von meinem Vater erfahren. Zu diesem Zeitpunkt stand ich jedoch schon völlig im Bann des Schattenkristalls. Meine Gedanken drehten sich ausschließlich darum, wie ich das Darkrai loswerden konnte, das den Schattenkristall bewachte. Ich gründete Team Nachtschatten, um die kleinen Dunkelstücke zu sammeln. Doch dieser Ansatz war völlig unzureichend. Den Rangern gelang es schließlich, die 3 Gemmen zu finden, die mein Vater vergeblich gesucht hatte. Diese 3 Gemmen haben mich schließlich aus meinem langen Albtraum erweckt. Operation Lumino. So ist Vaters Wunsch, mich zu retten, also heute noch in Erfüllung gegangen. Nubilus. Nein, es ist ja jetzt Lucidus. Die Verantwortung für deine kriminellen Machenschaften liegt bei dir. Wenn sich alles beruhigt hat, werden wir dir ein paar Fragen stellen müssen. Von der Vereinigung ist eine Eskorte eingetroffen, die vor dem Gebäude auf dich wartet. Kannst du aus eigener Kraft gehen? Ihr schnürt mich nicht zusammen. Ich darf selbst hinausgehen, um mich der Eskorte zu stellen. Ich danke euch. Vielen Dank für eure Güte. Ja. Er ist hart manipuliert worden vom Schattenkristall. Er muss irgendwie eingedämmt werden, wenn ihn sogar zerstört. Mare, wir haben Albert aus seiner Falle befreit. Mach dir um ihn keine Sorgen. Aber Junge, ich glaube nicht, dass wir ohne seine Mithilfe erfolgreich gewesen wären. Allen geht's gut. Ranger und alle Mitarbeiter der Vereinigung, also Techniker, Wissenschaftler und andere. Albert und all die Leute, die uns mit Informationen beigestanden haben. Alle von euch, die ihr Pokémon liebt. Ihr habt diesen Sieg möglich gemacht.
Eure Intelligenz, euer Mut und eure Leidenschaft haben die größte Krise in der Geschichte Almirs abgewendet. Ihr habt euch wahrlich über eure Pflichten hinaus eingesetzt. Dieser Tag wurde von Altrus Geburtstag in einer Feier für ganz Almir verwandelt. Lasst mich mit meinen üblichen Worten schließen, die ich vor voller Freude ausspreche. Operation Lumino war erfolgreich. Mission geschafft. Ultimative Ranger-Pose. Und Ranger-Rang 10. So ganz nebenbei, ihr drei. Ihr scheint die Gemmen gar nicht zu haben. Was ist denn aus ihnen geworden? Haben sie sich gegenseitig neutralisiert beim Schattenkristall? War halt auch nicht schlecht, ehrlich gesagt. Oder sie bewachen vor Haus aus den Schattenkristall. Das geht natürlich auch. Aber damit ist die Gefahr niemals gebannt. Jemand kann die entwenden und es geht wieder von vorn los. Oh ja, so. Das schaut ganz schön aus. Seht nur, sie sehen nicht mehr aus, als ob sie leiden würden. Ja, die Pokémon verhalten sich wieder normal. Oh, das ist ein schönes Bild. Da drüben die Aussichtsplattform. Eigentlich müsste da drüben, warte, müsste da hier jetzt ja leuchten. An dieser Stelle. Stimmt, sie ist weg. Was für ein wundervoller Tagesanbruch. Die Dunkelheit verschwindet. Und auch Oma Frost oder wie immer die Costa und Oma Winter. Das ist auch wieder in Sicherheit. Die Brodellande. Alles befreit. In der Haruba-Wüste ist kein Sandsturm mehr. Oh, und dieses Power-Quartett, glaube ich, heißt ja doch, oder? Hat ihr jetzt ihr Konzert? Ich hab gemeint, die haben irgendeine Rolle oder so, aber ja, dann doch nicht so groß. Ist eigentlich umso besser, weil die wollten ja eh nicht den Text für einem Auftraggeber eigentlich singen. Und jetzt können sie ihr eigenes Ding wieder spielen. Oh yeah, das Power Quartett rockt! Sie sind perfekt für Altrus. Ups, ich meine, für so einen heißen und sonnigen Almir-Gedenktag. Gut, danke, dass du mich gerettet hast. Wie du Ziel beseitigt gerufen und die Tür zertrümmert hast. Einfach cool in seiner Einfachheit. Klassiker. Mein großer Bruder sagt, dass er heute einen Tag frei nimmt. Er will den ganzen Tag mit mir spielen. Junge, es ist Firedog, da hat jeder frei. Das ist super. Ich freue mich für euch, Melodia. Oh, Urs fängt an auszulaufen. Trotz seines Aussehens ist er in der Vereinigung berühmt dafür, wie nah er am Wasser gebaut ist. Hey, Mare, erinnerst du dich noch an den Tag, an dem wir uns das erste Mal begegnet sind? Als Inge die Bediza entlaufen und wüst auf dem Schulhof herumgetobt sind? Damals habe ich dich noch beim Fang der Bediza geschlagen. Danach hat es allerdings immer an dir gelegen, mich irgendwo rauszuhauen. Darum bin ich so froh, dass ich dabei helfen konnte, dich aus der Dunkelheit zu retten. Es ist irgendwie so, als ob ich dir endlich ein bisschen was für all deine Hilfe zurückzahlen konnte. Leute, helfen und es wird ihnen geholfen. Das gilt für Pokémon genauso. Wir leben zusammen, indem wir uns helfen. Du solltest es nicht so sehen, dass du anderen etwas schuldest oder umgekehrt. Ach ja, dieses Lied. Du weißt schon, dass darüber, wie der König von Almir in die Finsternis gefallen ist und wie die drei Prinzen in Blau, Rot und Gelb zusammengearbeitet haben. Das ist wie in dem Märchenbuch, aus dem mir meine Großmutter als Kind vorgelesen hat. Mare, du siehst aus, als könntest du auf der Stelle einschlafen. Ich weiß, dass du die Nacht durchgemacht hast, aber ich habe eine Mission für dich. Ich sage das nur einmal, also hör gut zu. Bereit? Gut. Geh zurück nach Schickulingen und erzähle deiner Familie, was du geschafft hast. Und zeige ihr den weltweit einzigen Batunage-Phantom. Das ist meine letzte Mission für dich. Seit wann hast du eigentlich wieder was zum Song hier, Mann? Verdammte Scheiße, ich bin hier Top Ranger und du bist hier... Wie sagt man? Wie hat das nochmal geheißen? Was Urs Nummer ist? Ich hab's da vergessen. Regionaler? Willkommen daheim, großer Bruder. Sie sagen, du hast alle gerettet. Der Zeitungsreporter Irwin ist gekommen und hat uns alles davon erzählt. Er hat berichtet, wie du heldenhaft ganz Almir und die Pokémon gerettet hast. Das ist so cool. Ich wusste, dass du heute Morgen herkommen würdest. Mütterliche Intuition. Da habe ich dir auch schon dein Leibgericht vorbereitet. Du hast letzte Nacht kein Auge zugetan, stimmt das? Wenn du aufgegessen hast, gehst du hoch und schläfst dich in deinem Federbett mal richtig schön aus. Willkommen daheim. Du hast niemals aufgegeben, trotz allem, was sich dir in den Weg gestellt hat. Ich bin so stolz auf dich. Komm rein. Mutti hat uns einen Gemüseeintopf gemacht. Lasst uns tüchtig reinhauen. Der Gemüseeintopf ist hier mein Lieblingsgericht, aha. Nicht schlecht, nicht schlecht.
So, und jetzt wird ordentlich gefahren mit der Family. Was macht Darkrai? Bewachst du wieder den Schattenkristall? Und die nicht lang ersehnten, aber die Credits, die wir schon erwartet haben. Okay. Immerhin hat gemerkt, es geht in Finalstimmung. Wir waren schon die ganze Zeit dabei. Ich habe jetzt nicht gedacht, dass Darkrai doch so leicht war. Aber okay. Final Boss. Geil in Szene gesetzt. Ich weiß jetzt nicht, wie es storymäßig weitergeht oder ob es jetzt doch noch richtig weitergeht. Ich weiß aber auf jeden Fall, wir sind noch nicht am Ende. So viel kann ich sagen. Ich möchte ja nur den Text vervollständigen, das Verzeichnis und alle Aufträge, die es noch gibt, machen. Das auf jeden Fall, das zähle ich zu meinem persönlichen 100% dazu. Und dann schauen wir mal. Ich bin mir aber sicher, ich schätze mir, dass jetzt so Postgame nur mal ein paar Sprüche kämen, nur mal ein paar kleine Cutscenes, wenn man so möchte. Bin mir eigentlich schon fast sicher. Das war's mit Pokémon Ranger. Finsternis über allem, ja. Danke fürs Zuschauen. Jetzt kriegen wir nur ein paar Ranger-Infos. Oh, das ist natürlich ja interessant. Anzahl der Schritte, aha, also anscheinend nicht wirklich früh. Anzahl der Gespräche, überprüfte Objekte, Speicherungen. Ich habe immer geschaut, dass ich früh nur abspeichere, ja. Genau, und da sieht man es auch schon. Anzahl erfüllter Aufträge, 40 von 60. Also uns fehlt nur ein Drittel. Boah, krass eigentlich. Drittel ist schon mal früh, ja. Aber ich habe immer alle gemacht, die man machen keiner hat. Das heißt, 20 sind halt eben im Postgame. Das geht ganz normal weiter im nächsten Part. Findet ihr in der Endcard. Super, der online ist. Fährt und nicht vergessen. Und bis zum nächsten Mal.